üblich, dass der Meister nicht jeden Schüler nimmt. Traditionell kam es zu einer Begegnung und der Meister entscheidet, nimmt er den Schüler oder sagt er gehen. So traf ich Meister Min ziemlich vor 16 Jahren und wir unterhielten uns. Und ich sagte zu Meister Min, ich interessiere mich für Philosophie. Meister Min sofort gestrahlt und sagt, Philosophie, wunderbar, komm, wir setzen uns, wir unterhalten uns. Sind wir in sein Büro gegangen, in der Mitte des Büros. Boah, diese Antwort, wow, ich habe gewusst, Meister Min kann ich viel lernen. Ich habe gewusst, der richtige Platz für mich. Diese Antwort war für mich sehr, sehr tief. Ich freue mich, bin sehr, sehr dankbar, dass seit nunmehr 16 Jahren Meister Min uns begleitet auf unserem Weg zu mehr Entwicklung, auf meiner Suche zum Dao, auf meinem Weg zum Dao. Vielleicht können wir gleich von Meister Min noch mehr erfahren. Ich glaube, da kann er uns mehr erzählen. Ich danke euch für eure Aufmerksamkeit. Liebe Schüler, Min, was hast du? Was hast du? Kannst du mir erzählen? Ich nicht frohen Geist. Nicht? Okay, jetzt machen wir. Ich gebe euch das nicht. Okay. Umstände im Internet. Ich kann karieren hier mit euch sehr einfach. Ich bin sehr schwach. Körper auch sehr, ihr auch Körper so stark. Ich habe so viel Vorteile. Ich habe so viel Nachteile. Was ich habe, sicher ihr habt auch. Okay? Jetzt ich gebe euch. Das ist sehr einfach. Was braucht man als Erster? Ein Logo. Was habe ich? Ich habe 25 Jahre gefunden. Was habe ich? So. Jetzt so, alles? So, alles? Ja, wie Herr Reiner hast du gesagt, Xinjiang, sehr wichtig schon. Wichtiger Atomwaffen, Raumänner oder immer Wandlung gesetzt. Wir leben immer Mission. Tod und Leben, immer Xinjiang. Okay? Aber jetzt, was ist unterschiedlich? Was ist neu? Ich habe gesehen. Was habt ihr gesehen? Das ist neu. Logo von Rainer. Vorher hat euch gesagt, Xinjiang. Und jetzt ein neues Logo. Was ist neu? Was ist neu? Was ist neu? Was ist neu? Weiße Farbe. Ja, 3 Farben. Da nicht, Weißfarbe. Da nicht. Ja, Meister Min hat nur da nicht. Ja, so. Ja. So was darf nicht sein, wie Rainer. Das darf nicht sein und sei immer bitte dann keine unterschiedlich. Nicht sein, mit sein. Bei sein und nicht sein immer sind eine Wandel. Ja. Jin wieder zum Chao, wie Geist und wieder zum Körper. Ja. Zum Beispiel, ja, wir haben eine Idee, heute Essen, richtig? Essen und dann Idee, wir haben eine Idee, Gedanke zu essen, richtig? Gedanke ist nicht sein, okay? Oder Geist, ja? Und sein Körper. Ich habe eine Idee, nicht sein, Gedanke zu essen. Und nach Essen, mein Körper so und sein. Ja, richtig dann? Und dann verdauen. Ja, verdauen wieder zum nicht sein. Richtig dann? Ja, Herr Reiner, hast du gesagt.
Aber wie? Ja? Wie? Aber selbst bei der ersten Nachschauen. Nicht so wirklich. Dann ist trotzdem schwierig zu verdauen. Ja, ne? Muss ich den wegmachen? Erster Satz, genau. Ja. Moment, das ist jetzt schade. Erster Satz. Wie war das bitte? Wie need a little time? Dann ist trotzdem sehr schwierig zu verdauen auch. Das heißt, müssen wir langsam. Und dann erster, zweiter, dritter, ich habe so heute 16 Sätze mit euch mitgegeben. Erster, wer dumme? Wer dumme? In uns, wer ist dumm? Dumm, 1, 2, 3, dumm. Wer ist dumm noch? 4, 5, 6, 7. Oh, einer ist dumm. Super, dumm. Gut. Wer ist intelligent? Niemand. Nein. Wer noch? Wer ist dummer? Wer ist intelligent? Keiner. Okay, wir bleiben dumm. Okay, einer dumm. Dumm und der Intelligente. Wer ist böse? Wer ist böse? Ein. Böse, wer ist böse? 2, 3, 4. 4 böse. Wer ist guter? nur 1, 2. Ja? Dumme, Intelligente, der Böse und der Gute. Und fast das. Ihr könnt lesen. Sie und ihr könnt lesen. Alle und drinnen und ja. Warum wir nochmal sagen? Okay, ich komme zu essen. Ihr bleibt ja. Ihr braucht nicht mehr. Ja, mulai hier überlegen, nachdenken, ich komme zu essen. Okay? Okay. Ihr braucht nicht mehr so. Genug so, oder? Nicht genug? Okay. Ja, das heißt, wir haben Logo. Im Logo, wir haben gesetzt, das nicht. Sei und nicht sein, immer wandert. Immer wandert. Ja. Immer wandert so. Aber das Zentrum oder irgendein, das nicht ist selbst. Das ist Essenz oder Wesen von allen Dingen und von Nichtsein und von dem Sein. Ohne das nicht, ohne das nicht Sein und Nichtsein könnte nicht wandeln. Kinder, zum Beispiel Männer und Frauen im Raum. Wenn Raum nicht leer ist, wie können wir gehen? Kennt ihr das? Wenn unser Raum total absolut leer ist, kein Dinge ist, das heißt ist das nicht. Kennt ihr das? Das heißt das nicht überall. Sehr wichtig. Okay? Ja? Das heißt, jede Person, warum älter man, ich habe so Präsident, kein so recht, wir sind dumm oder intelligenter. Wir sind böse oder gut, egal. Wir können sofort machen, wenn wir wollen oder nicht. Okay? Wenn wir wollen, böse und gut, erscheinen so bleiben. Das ist gehört euch, gehört uns. Okay? Ja, zweiter. Ja, selbst kein mehr an von und das Sein ist Körper. Ja? Das Sein ist Körper. Okay? So, Körper. Jeder kennt schon, oder? Sein, das heißt, können wir sagen so, was ist, können wir erfassen. Ja? Wir sagen Sein. Oder einfach für einen Menschen, Körper ist Sein. Richtig so, oder? Körper ist Sein. Okay, Rita? Ja? Nicht Sein ist Geist. Ja, das heißt, jede Person, oder? Wer hat keinen Geist? Wer hat keinen Geist? Ja? An der Seite hat er so, Dominik hat keinen Gedanke.
Warum kannst du finden? Warum kannst du sie finden? Anna, warum hast du Frau? Sie? Ja? Oder Gedanke? Nein, du Anna, auf was sagt er? Er liebt dich, aber ohne Geist. Technik, oder? Okay, das heißt, jeder Mensch, wir haben Körper und Geist. Absolut akzeptiert, von daher sehr einfach. Okay? Weiter. Das ist das Urgeist. Das ist wichtig. Sehr schön. Urgeist, wie, ich weiß nicht in Deutsch, aber ich bin Ausländer. Ich muss selber trennen zu verstehen. Ich denke mich, ja, das heißt dann wie Ursprung. Geist, das heißt, woher kommt der Geist? Der Ursprung, Urgeist. Okay? Das ist Urgeist. Oder das ist ein Ursprung von dem Geist. Ja? Wer hat keinen Urgeist? Wer hat Geist, sicher hat auch Urgeist. Kein Urgeist kommt kein mehr. Ohne Urgeist kommt kein Geist nicht. Richtig, oder? Einfach. Sehr schön. Sehr schön. Wir haben Körper. Richtig. Ja, warum nicht? Ja. Und Geist. Okay, dein Geist für eine hast du Geist von dir. Du hast nicht mehr. Sie besitzt deine Geist. Ich weiß schon. Okay. Ja, jede Person hat so Körper und Geist. Gedanke, Vorstellung, richtig. Nur ein Urgeist. Urgeist, das heißt, ja, wir ohne Urgeist. Wir haben bewusst auch unseren Geist, ja, die Gedanken, immer wandelt. Heute ich denke so, morgen ich denke anders. Immer Änderung auch. Richtig, ne? Ja? Der Geist immer wandelt. Ihm und sein wandelt in dem Licht. Okay? Das heißt, jede Person, wir haben Körper, sein, Geist, ja, nicht sein. Und Urgeist, dann nicht. Jetzt jede Person, wir haben Sohn. Okay? Wir haben 3, ja? Nicht 2. Okay? Ohne diese. Nicht sein. Unser Körper und Geist kann nicht funktionieren. Das ist sehr wichtig. Bei normal wir leben immer mit Geist und Körper. Und heute mehr nur mit Körper, aber ohne nicht Geist. Und noch vergessen auch sehr, wir haben vergessen Urgeist. Urgeist wichtiger. Ja? Warum so wir von Kindern und dann Erwachsene und andere, ja, trotzdem wir immer gemerkt auch, ich bin noch da, richtiger. Ja? Wenn wir ohne Spiegel, ohne Gegenstand, ohne Spiegel, ohne Gegenstand, wir merken nicht auch, wir sind alt oder richtiger. Nur wegen ein Gegenstand, oder Spiegel. Und wir haben selber gewusst, ich bin anders oder ich bin größer oder ich bin ändert. Aber trotzdem immer, ich merke schon. Ja? Das heißt, Urgeist bleibt über da. Okay? Ja? Und weiter. Ja, dieser Welt, was für also Wissen von unserem Leben. Ja? Wir wissen, wie ist unser Leben? Für uns ruhig. Ja? Urgeist zu finden. Die Handlung. Ja? Innerhalb von Materialismus und Idealismus können nur eine Anti-Erscheinung, sehr wichtig,
Antepasste Erscheinung. Warum? Wir haben das auch gemacht, wie zum Beispiel die Leute über Religion auch so. Und dann immer später und wieder Entschuldigung, Fehler oder falsch. Materialismus, Wissenschaftler auch, anfangen immer, das ist richtig, ja, das ist richtig. Und dann wieder Entschuldigung, Fehler. Ja, wie Jin Mun Chang, das ist so für zum Beispiel sehr Wettervorhersagen. Das ist Gesetz von Jin Mun Chang, Wandlung. Und können wir wissen, vorhersagen, morgen wie ist Wetter, richtig? Ja, aber nur nicht sicher, oder? Ja. Nicht sicher. Ja, das ist so. Aber das ist warum nur angepasste Erscheinung. Zum Beispiel auch so. Ich bin, was mit meinem Körper, aber was mit meinem nicht. Auch so. Okay? Oder wir können zum Beispiel setzen, ja, wie Corona heute. Wir suchen nach Vakzin, ja, Antibiotikum gegen Corona. Aber nur angepasst mit Corona, richtig? Nicht das mit einem Virus, richtig? Ja, wir sagen, wir werden gefunden, ein Vakzin, ja, Antibiotikum gegen Coronavirus, aber nicht man ein Virus wieder nicht passt, richtig? Ja, das ist so. Ja, nicht so begeistert. Und viele Leute, Wissenschaftler auch so, Einstein und der Mathematiker, Professor Kurt Gödel, Mathematiker, beide haben auch gesagt, Mathematiker trotzdem, Wissenschaftler, immer Sicherheit, aber gibt es schon einen Fehler. Kommt schon ein Fehler schon. Ja, das heißt nur relativ. Wissenschaftler trotzdem nur relativ. Okay? Ja. Das heißt, sollen wir nicht so glauben, Geist und Materialismus auch. Sollen wir nicht glauben, Idealismus und Materialismus auch. Beide sind nur relativ. Ein bisschen Enttäuschung, oder? Enttäuschung, oder? Ja? Ja. Idealismus ist Religion. Ja? Religion. Materialismus, Wissenschaftler. Ja? Religion. Buddhismus, Hinduismus, Christ oder so. Moslem. Ja? Idealismus. Materialismus, Wissenschaftler. Beide nur relativ. Okay? Ja, gut, wir auch Kirche, also wir Religion auch. Diese heute noch passt, aber nächstes Jahr, Gelehrer schon nicht mehr passt. Richtig, oder? Okay? Ja, das ist so. Fünfte. Weiter, sechste. Ande. Ja. Yes. Und Enttäuschung. Ja. Ja. Wir für die Erscheinung, zum Beispiel für Idealismus oder Realismus, für Religion, für Kirche, für Tempel oder so. Ja. Semakin, desto mehr Entfernung von dem nicht, das von da. Mắc lên để nuôi mẹ khảo và đồng nào sự hát sắc hàn đèn phun nicht hàn đèn vô vậy thế thì là khai là vô vậy Wie? Was genau bezeichnet es eigentlich? Nur nicht fragen. Noch nicht? Nicht. Nachher wer fragen nur mit mir. Jetzt nicht. Jetzt wieder zu viel. So, dann ihr solltet noch überlegen noch, okay? Noch nicht fragen. Wenn ich frage und dann antwortet er nicht fragen, ich schlage dich. Wieder, ich habe gesagt, nicht handeln, ich sage wieder blablabla. Glauben nicht. Nicht kapiert. Okay, weiter. Jetzt, das ist wild, ja?
das Nicht-Sein und das Sein kommen aufständig. Sie wisst das? Ja, wie vorhin, wir haben schon mit meinem Logo gesehen schon. Weil das nicht, das heißt ein Umwelt, ein Raum für Nicht-Sein und Sein zu wandeln. Er bleibt immer dort. Wir müssen, jeder mein Abstand, mein Satz, ihr sollt nach Hause auch überlegen, nachdenken, nicht so einfach. Jeder mein Satz soll zum Putzen, soll zum Tauschen. Wenn jeder ein Satz versteht, andere Satz auch verstehen. Okay? Muss nicht von ein bis 16. Weiter. Und klar, ja, das so, dann Betonung. Ich möchte betonen. Ja. Sein und nicht sein, oder Körper und Geist sind nur Erscheinungen Form von Tanis. Ja. Tiếng Việt gọi là tâm hồn đấy. Geist, cũng chỉ nur Formen. Zum Beispiel, ja, sehr einfach, wie Wasser, wir haben immer gesehen so. Ja. Die Welle sind Erscheinungen von, nur Formen von Wasser. Wisst ihr das? Sie sind schon Wasser, aber nur Formen von Wasser. Ja? Das heißt, kann nicht sein und Sein sind nur Erscheinungen von etwas. Geist und Körper sind nur Formen oder Erscheinungen von da oder von der Licht. Okay? Ja, das heißt, ihr Körper, ja, ihr Geist, ihr Erscheinung, okay? Ich schlage euch, aber ich schlage Körper, aber ich schlage euch dann nicht. Ich kann dann nicht von euch nicht schlagen. Cái số này đó, ja? Wenn ich schlage, papp, und sage, Meister, nur mein Körper, nur Erscheinung, kein Problem. Manchmal immer wieder, ihr habt so dann nicht gefunden, oder nur nicht, ich schlage euch, okay? Man so, Meister, Test machen. Muss nicht, dann nicht immer dabei. Weiter, Neunte. Yes. Ich zeige euch, wie ist das nicht so für euch finden. Ja? Das nicht ist absolut still und Herr der Bewegung. Ja, das heißt, ohne Detznis keine Bewegung. Das heißt, Sein und Nicht-Sein kann nicht bewegen, kann nicht wandeln. Irgendwie, ihr habt so einen Sturm, ja? Sturm gesehen, Augensturm, ja? In Mitte Sturm, ja? Sehr ruhig, richtig, so bewegen. Irgendwie Tai Chi, wir haben auch ruhig so, aber trotzdem sehr stark. Ja? Auch so. Ja? Das heißt, bei Tai Chi oder bei Kung Fu, Original Kung Fu auch, wir nehmen so still, ja? Gegen Bewegung. Ja, das ist so ein Prinzip von Tai Chi Chi Kung bei uns. Ja. Still, beherrschen, bewegen. Das ist ein Prinzip. Weiter. So klar, ja, wie vorhin schon gesagt. Chinja. Jetzt schon sehr einfach, wie Herr Reiner hat schon gesprochen, vorhin gesprochen. Sein und dann nicht sein, Chin und Chang waren jetzt. Ta vào đúng quyết bật đi nữa để và để chi trả đi một nói một số quyết bật đi một function đi một nói zero second zero admin ja I said master wir sagen so zero admin ist ein neu Element so ein admin ist ein neu Element okay das heißt aus admin ist schon tot quyết bật und hier immer wandelt schon zero second zero admin so das heißt, die kann tot Level, das ist kein wir nur können das so selber gemacht.
weiter F. Strich. Jetzt wurde wer Kunst kann ich verstehen. Wer intelligent ist, kann ich verstehen. Nur für die Leute dumm, ja? Nicht für die Leute intelligent. Nicht sein, ist sein. Weil das nicht sein, wirklich absolut nicht ist. Richtig, sondern auch logisch. Ja? Weil nicht sein, zum Beispiel, wir sind da, Schulhauser, nicht sein. Ja? Richtig, da? Ja, zum Beispiel, wenn Edith da ist, wir rufen nach Hause. Ja? Und ihr Mann, hallo, wer ist da? Hier ist Meister, wo ist deine Frau? Meine Frau ist nicht da. Ja? Meine Frau ist nicht da. Nicht sein. Richtig, da? Ja? Nicht? Wenn absolut nicht, das heißt absolut keine Edith. Die sicher keine nicht sein. Richtig, da? Das dann nicht so. Nicht mehr nicht sein. Ja, dann warum nicht sein noch nicht absolut ist. Irgendwie Geist. Ja, warum nicht sein ist sein. Okay? Nicht so gerne. Nicht sein, das heißt, oh, ich bin tot oder so, wie die Leute reden wollen im Denken. Nicht sein, das heißt tot. Falsch. Okay? Weil das nicht sein noch nicht absolut ja, nicht ist. Dann irgendwie abwechselnd. Ich bin nicht da, noch nicht da, aber nachher ich komme. Richtig, dann? Wie Mutti sagt, Kinder, kein Problem, ich komme zum Einkaufen, dann ich komme wieder. Richtig, dann? Okay, weiter F, schön. Ja. Das nicht ist sein. Oh, schon klar, oder? Das soll, oder? Ja. Ihr habt es doch da nicht, oder? Warum noch kommt zum Gott fragen, zum anderen fragen? Immer dabei schon. Wir haben nicht sich selber finden. Immer suchen, immer andere Leute, bitte andere Leute. Das ist klar, ist sein, weil immer dabei ist. Ohne das nicht, ohne nicht sein, ohne sein. Weiter. Ja, ich erkläre für euch. Wer will das nicht finden? Ja, oder Buddha finden? Ja. Weil das ist absolut klar. Das heißt, Buddha Natur ist sehr klar. Absolut klar. Okay? Wir immer sagen, klar? Klar? Aber unklar gedacht. Und danach nein, klar. Ja, das ist so, ja. Wir sagen, aber sagt absolut klar, das ist anders. Okay? Absolut klar. In der Raum, in dieses Raum, gibt es dann nichts oder nicht. Sondern der Raum gibt es oder keine. Ja, hier gibt es so, oder? Gibt es dann nichts. Und Zero-Körper auch, haben wir auch. Denn ohne wir können da nicht sitzen. Das nicht. Zum Beispiel einfach, zuerst absolut klar. Ja? Ihr habt nicht gesehen. Richtig, denn ohne klar, ja, können wir nicht sehen. Zum Beispiel ein Brille soll zum Beispiel schwarz. Ihr könnt nicht sehen, richtig, nicht klar. Unklar. Ja, wenn ihr dann nicht sehr absolut klar. Ja? Und dann entsteht eine Liebe. Geht nicht einer so klein oder so winzig oder so. Muss auch entstehen in Tanis. Weil Tanis ist absolut klar ist. Ja? Wir haben gesehen, die Dinge, wir können die Dinge erfassen, hören, riechen, lecken, ja? Tasten. Dann warum wir haben absolut klar im Körper. Wir haben absolut klar im Körper und dann 6 Sinne können funktionieren.
Okay, nicht vergessen. Ja? Warum immer klar ist, kann die Welt besser erkennen. Zum Beispiel die Ohr, der Musiker, ja? Der Dirigent, der Komponist, sein Ohr an sehr fein, sehr still, sehr klar. Ja? Er kann viele Töne hören, besser als normal. Richtig, ja? Ja, das ist dabei, wir haben auch, das ist absolut klar dabei. Wir benutzen nicht das Problem. So, wir suchen überall Klarheit. Wo ist keine Klarheit? Ja, das ist da. Wo ist keine Klarheit? Wo ist keine Klarheit? Kita überall. Weiter. Ja, richtig, das ist keine Eigenschaft. Das ist yang betul, willkommen kommt gesehen. Und dann kann er immer erkennen. Er hat zum Beispiel, wenn wir Augen so, ja, ohne Biene, wir kennen eine Farbe. Wenn wir haben Eigenschaft, zum Beispiel wir tragen ein Rot Brille. Wir sehen meistens die Dinge immer rot. Richtig, ja? Aber ohne, und dann wir kennen sehr viele Farben noch. Ja? Ja, keine Eigenschaft. Okay? Wir haben auch so. Ja? Wenn wir wollen, dann ist es auch keine Eigenschaft. Keine Ich, keine Ego, ja? Keine Ich so. Wir kommen mit Geduld. Dann können wir andere Kinder erkennen. Okay? Weiter. Ja, so. Dann ist bei Handtext absolut kein Raum. Frei. Ja? Warum wir bleiben immer mit Körper und sein und nicht sein? Ja? Wenn wir wiederfinden, dann ist, wir wissen, Körper und Geist überwandern in unsere Tanis. Und dann, wir sind frei. Kein Raum, kein Grenzen, keine Strömung. Immer so da bleiben. Ja? Da ist so, wie Buddhismus oder bei sie bei befreien von Tod und Leben. Keine Wiedergeburt und kein Leben, kein Tod. Sehr wichtig. Das ist dieser Rechtsvorteil für euch bedeutet. Wenn ihr erläutert, ihr bleibt so. Sultan so. Ja, keine Gehirn. Ja, wenn wer dieser Sultan hat, sicher so, ich habe so erwartet. Braucht kein Meister, selber wissen schon. Okay? Wenn noch nicht, sagt direkt einer Leute, sagt klar, ich habe noch nicht gesagt. Kein Problem, ich überweise. Ja, nicht so, nicht, ja, so. Therefore, wir selber wissen, okay? Erläutert oder nur nicht, Weisheit oder nur nicht. Ja, muss nicht Meister fragen, muss nicht andere Leute fragen. Ja? So, wenn nur selber oder mit unseren Kollegen nur fragen, was ist so? Also so, müssen wir weiter üben. Weil wir haben noch Raum. Viele Leute nutzen aus, sie denken immer, mein Kopf Leerheit schon erläutert. Und ich habe gesagt, noch nicht. Leerheit, das heißt immer noch, was ist Leerheit? Ja? Hat. Ja? Oder was hat Leerheit? Immer noch ein Raum. Das ist absolut keine Grenze. Das ist wichtiger. Weil Leerheit immer wir immer denken, ein Raum. Und innen leer, keine Dinge. Aber das ist keine Grenze mehr. Kein Raum.
wer bereit, wer in Zustand, keine Raum hat ihr erläutert. Cái hẹn của đó. So cái này học một hỏi thế cái bệnh. Áp mô gen kia pro mít đi nghe. Okay, the next step. Jetzt hakt es natürlich wieder. Und đào đó thâu sầm nhà rồi thì bây giờ đi mơ xúc cảnh thì haben gemein Buddha apply im Paradies oder so im Himmel oder so. Ja? So, da schon. Buddha ist nicht da. Schon. Ja? So, unverändert von einer Person. Jede Person wird erfüllt. Und wir leben nur für sein und nicht sein. Das Problem. Ganz kaum sein und für andere nur so für sein und nicht sein. Klar, sein und nicht sein. Sie sind auch anders. Aber nicht unbedingt dafür so viel. Nur so etwas. Hier warum der Zen-Meister erläutert auch entdeckt über einfach. Das kommt im Nachsatz. Hunger, Essen, müde, schlafen. Wer fragt, ich antworte. Okay, das ist klar. Jeder hat so gewusst, Sie haben so, wir haben Buddha-Natur, okay? Wir haben Tao, wir haben Urgeist, okay? Und sehr wichtig, unverändert. Die eine von der Person. Unverändert. Ja? Cái đó em đây cái tốt cái này vừa vừa okay jetzt das macht der Licht aus nicht wieder aus Tina? yes ja so kapieren ja wir haben alles schon ihr braucht nicht mehr den anderen Meister oder so jetzt schau wir haben gewusst und jetzt Leute, wow! So, sehr besser wissen da. So, ihr habt es gelesen. Das Licht hier heller ist das nicht. Wisst ihr das? Ein Farbe, so, ihr habt es gehört, nicht Festfarbe. Ähnlich wie Geist. Sehr viel zum Beispiel Wahrnehmung, ja. Sehr viel Emotion, Gedanken, ja, und dann Gefühl, Wahrnehmung, Bewusstsein, ja, immer durcheinander. Ja. Ja, sie haben immer verändert. Wisst ihr das? Immer neu. So. Ja. Dieser Körper also Blut, Haut, Fleisch, Knochen, Haar, Wirbelsäule, Innenorgan, wisst ihr das? Ja, und dann ein Körper. So. Ja. Hier, so, weiß, das nicht, immer dabei. Geist und Körper, immer auch Körper auch dabei schon. Hier, Körper, Blut, zum Beispiel Körper, das ist Gottfarbe. So, gibt Geist auch dabei. Und dann ist auch ein Zentrum für Wandel. Ja, weiß, heller Farbe, ja, das nicht. Ohne, so, ohne das nicht. Wo ist Geist und Körper? Und? Wo? Ja, das nicht sehr wichtig ist. Aber wir nehmen nicht mit. Ja, ihr habt es in fast 25 Meter heute. Ich habe mal gesagt, sehr einfach. Ja? Und wenn ihr gedeckt aussagt, dann zeigen für alle Leute auch so. Die Leute nur blind verblendet und dann sehr viel Energie für anders. Schade. Ja. Ja, ich habe nur
weiter so, ohne dann nicht, und Geist auch weg, Körper auch weg. Ja? Sei Farbe, oder? Ich habe gesagt, Blume heute kann verstehen auch. Blumenstein kann auch verstehen auch. Ja, Buddha ist da, so, ohne Buddha. Ja. Ohne Tao. Ohne Urgeist. Ohne Tennis. Dann nicht. Eine weg. Ja, und dann so. Jeder mein Satz ist auch für euch auch Überleben, Entschuldigung. Ja. Und das nicht wiederfinden. Und dann erhalten, leben mit unverändert leben. Nicht mit Erscheinungen. Wenn wir leben immer mit Erscheinungen, ich habe so geschrieben, ja, immer Chaos, immer mehr Probleme. Ich habe gewusst, vorhin ich habe so gesagt. Okay, ich hoffe, ab heute 25 Meter Stunde an und Stange voran. Ja? Aber nicht wieder mit anderen Leuten zu ablenken. Okay? Jetzt können wir Schluss und Feier machen. Ich hoffe,